Willkommen bei SnowBrawl, in diesem Turnier geht es umfällig. Man muss schlau sein, man muss schnell sein, man muss stark sein. Ein Glück, ich höre die Stimme nicht. Ich glaube, das ist ja noch mehr cringe als es so schon ist. Es geht sogar. Nee, eigentlich. Ah. Ich hocke mich hier unten hin. Oh, was? Oh. Wo bist du? Ich bin tot. Oh, scheiße, da warte ich auch durch. Ey, da kommt einer, rechte Seite. Zwei, rechte Seite. Alter, die klauen mir ja alle die Kills. Ich mache auch noch verlegen. Ich renne unten durch. Kommst du auch? Ja, wir haben keinen, der verteidigt. Genau nicht. Oh, Bruder. Fuck! Lächerlich. Ja, keiner verteidigt. Ja. Ja, deswegen. Und weg ist das Ding. Naja, scheint alles gut zu sein hier. Ich glaube, das ist doch keiner. Ich glaube, man muss das wirklich alleine machen. Tatsächlich. Alter, ist ein Scheiße. Nun los, respawn. Oh, bitte! Es dauert hier alles zu lange. Was? Entschuldigung. Ja. Mann, von hinten auch noch. Mach dieses komische Spock-Ding eigentlich auch fahren, ne? Ne. Ja, toll, jetzt kann ich verrecken. Ja, ist klar. Von wo auch immer. Ach, von unserem Spawn auch gut. Ey, man muss einfach nur noch. Man muss zum... Blue Blades räumen auf. Sie haben die Flagge der Orange Blizzards. Nein, meis. Ah, da kommen wir wieder, wieder wer entgegen. Doch, ich geh jetzt schon. Ich bin hinter dir, ne? Ja. Komm her, komm, komm, komm. Zu mir, zu mir, zu mir. Warte, warte, jetzt ist die falsche Seite gerammt. Da ist kein... Da ist kein Dinger. Hast du? Jo. Schaffe ich. Oh, das ist ein Gegner. Ja? Ja, schaffe ich. Perfekt. Oh, alles drin. Was? Ausliefern nicht möglich. Ihr müsst ihn holen. Ihr müsst den Gegner holen. Welchen Gegner? Na, der ist einer mit unserer Flagge unterwegs. Nix. Weißt du? Ja, ich bin tot. Kann mich machen. Ne, ich warte hier. Ich geh da ganz bestimmt nicht hin. Kannst du mich beschützen? Ja. Beschütz dich mal. Beschütz dich mal. Ja, aber... Ja, aber... Solange einer nicht stirbt, das geht hier gar nichts. Die Orange Blizzards lassen die Flagge fallen. Hast du abgeliefert? Ne. Die Orange Blizzards haben ganz frech die Flüsse. Äh, ja, rechte Seite kommt einer. Ey, ihr müsst sie für schützen, ne? Die kommt, die kommt. Komm. Lass die Flagge beschützen. Okay. Ja, gut. Die nimmt man dann noch auf. Ja, gut. Dann warte ich jetzt hier. Ist mir egal. Es muss halt irgendjemand pushen gehen. Zeit ist um. Stell dich mal auch das Ding drauf. Mach ich. Bin ich. Was passiert denn, wenn es so unentschieden ist? Hm. Wahrscheinlich bleibt das jetzt so lange. Hahaha, geil. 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 Ja. Gute Runde. Merle, Leute. Lachen droht. Ich bin der Drachen lachen droht. Hör. Hör. Rennir. Schallert. Schiss.